Früher war ja alles besser. Man hatte keine Gamepads mit drei Dutzend Knopfkombinationen und musste auch keinen Bausparvertrag kündigen, nur um eine Grafikkarte zu kaufen. Trotzdem waren die Spiele oft kreativer und zugänglicher als heute. Die guten alten Zeiten lässt das Indie-Studio 33 mit Run Gun Jump Gun wieder aufleben. In diesem Zungenbrecher ist der Titel Programm, denn man muss springen und schießen, hat dafür aber nur eine einzige Kanone. Entweder richtet man sie in diesem Side-Scroller nach unten, dann kann man über Hindernisse rüberfliegen, oder kurz nach vorne, um Blockaden zu sprengen. Beides zugleich geht allerdings nicht. Damit es nicht zu kompliziert wird, braucht es dafür dann eben nur zwei Knöpfe. Die linke Shift-Taste schießt nach unten, die rechte Shift-Taste nach vorn. Ist doch easy, oder? Zumindest anfangs klappt das noch ganz gut und dann hat man auch relativ bald raus, wie man mit der Kanone nach unten genügend Abstand zu den Felswänden hält. Doch das Tempo ist höllisch schnell und die Hindernisse werden immer wahnwitziger und wer die Blöcke nicht rechtzeitig abschießt, kommt unweigerlich nicht mehr mit dem hohen Scrolltempo mit und muss vom letzten Checkpunkt nochmal starten. Irgendwann lernt man es zu schätzen, dass man ruckzuck wieder zurückgesetzt ist, wenn man einen Fehler gemacht hat. Dank des hohen Tempos gibt es dann auch bei Fehlern kaum Wartezeiten, sodass man sich schnell in eine Trance spielt. Run Gun Jump Gun ist ein knackiger, gute Laune-Shooter, den man immer mal wieder zwischendurch zockt und schnell gepackt wird, von dem nur noch ein Versuch, dann schaffe ich das vielleicht, Virus. Dazu knallen die grellen Farben und der Elektro-Soundtrack voll auf die 12.